Gesichter, eins, zwei, da sind's. Kumm ine, es ghört ine. Es heißt Spielhus. Willkommen, Onkel Tommy. Das ist aber nett, dass du reingüchselst. Sali zusammen, so, ruht ihr gerade ein bisschen aus. Nein, wir tun noch ein bisschen bützerle, damit es anständig aussieht. Ja, und das alles wegen mir? Jawohl. Du, das ist nicht toll. Sali René. Sali, Onkel Tommy. Ja. Seitdem bist jetzt du der René? Nein, ich bin der Franz. Ja. Das ist der René, der sagt nichts. Ich sage nichts. Ja, hast du jetzt gleich etwas gesagt? Nein, ich doch nicht. Ja. Nein, er schon, oder? Ist das ein Durcheinander. Haben wir noch nicht mal Grüezi gesagt, den Kindern. Grüezi miteinander. Heute kommt zu uns ein Besuch, und zwar der Onkel Tommy, der sagt nichts. Ich sage nichts. Eben, ich schon. Eben, er schon. Bist gut gereist, Du, Onkel Tommy? eigentlich Ich gut. sage nichts, hä? Hast du nichts gesagt? Ja. Ah, dann ist etwas anderes. Dann wisst ihr, das letzte Mal hat der Onkel Tommy angerufen. Ich sage ja Und nichts. dann haben wir jetzt bis mal ruhig. Wie meinst du das? Entschuldigung, ich habe nicht dich gemeint, sondern ihn. Ey, wo ist er jetzt? Dort. Oh, ist das ein Zeug. Also, Onkel Tommy, bist gut gereist? Du, gut bis zum Killerstutz und dort habe ich einen Nagel gefangen. Darum habe ich jetzt leider ein bisschen Verspätung Ja, was? Ja. Aha. Ja, dann hast du können den Wagen in eine Garage bringen und ist alles gut gegangen. Du, das ist nicht nötig. Ich habe das Flickzeug und alles bei mir gehabt. Ja, samt dem Wagenheber und... Ja, du, ich mache das ohne Wagenheber. Hast du das gehört, René? Der flickt seinen Wagen ohne Wagenheber. Du hast einen kräftigen Onkel. Ja, dann hast du so mit einer Hand den Wagen aufgestemmt und Reifen unter vorne gerupft mit der anderen Hand, oder wie machst du Du, ich fahre Velo. Ist gesünder. das? Hast du das gehört, René? Der Onkel Tommy fährt Velo. Das ist dann noch ein Spassvogel. Lach doch auch ein bisschen, wenn er schon ein Witzchen macht. Ja, dann bist du jetzt sicher müde. Hä? Komm, wir sitzen mal aufs Sofa über. Hä? Was ist auch mit dem René los? Ich glaube, der lacht immer noch wegen dem Spässchen von vorhin. Du, René, so lustig ist jetzt auch wieder nicht gewesen. Hm? So, Onkel Tommy, nimm Platz. Ein Haus, eine Türe, Feister, eins, zwei, da sind's. Kumm ine, es ghört ine. Es heißt Spielhus.